Klar. Was für eine Region? Ist Murcia. Alles klar. Heute ist welches Problem gibt es in der Murcia-Stadt? Welches Problem? Okay. Gibt es? Wo liegt Passau? Wo liegt Passau? Welche Flüsse fließen in Passau? Welche Welche Flüsse fließen? in Passau? Okay. Wann hat Maria zum ersten Mal Hochwasser erlebt? Okay. Welches Jahr lernte sie Deutsch? In welchem Jahr oder wann? Wann oder In welchem Jahr? Wenn die andere auch haben, dann die könnten auch inzwischen. Das könnte auch Ping Pong sein. Okay? बाकी लोगों ने भी बोले हैं तो बीच बीच में वो अपने बताएं. Nein? Okay. welche Jahre Maria hat Deutsch gut? Welche Jahre? In welchem Jahr oder wann? In dann Dativ. In welchem Jahr hat sie Deutsch gelernt oder wann hat sie Deutsch gelernt? Okay. Next. Antwort, wir müssen Antworten aussuchen. Versuchen Sie ein nach dem anderen. Das wäre besser. Frage, Antwort. Okay. Was für eine Region ist Murcia? Murcia ist eine der trockensten und heißesten Regionen Europas. Okay. Welches Problem gibt es in der Murcia-Stadt? In der Murcia-Stadt gibt es oft größere Wasserprobleme und dort gibt es zu wenig Regen. Wo liegt Passau? Passau liegt im Dreiländereck von Deutschland, Österreich und Tschechien. Welche Flüsse fließen in Passau? Die Donau, der Inn und die kleine Ilz fließen in Passau zusammen. Wann hat Maria zum ersten Mal Hochwasser erlebt? Sie hat am 3. Juni 2013 Hochwasser zum ersten Mal erlebt. In welchem Jahr lernte sie Deutsch? Sie lernte Deutsch im Jahr 2013. Okay. Was alles? Okay, noch jemand? Ein nach dem anderen. Es gibt viele Möglichkeiten vielleicht. Wenn die andere was geschrieben haben, dann sollten sie sagen. Okay, ich sage vielleicht einen Satz und dann sollten Sie Fragen stellen. Zuerst machten wir Fotos. Aber dann, was haben Sie zuerst gemacht? Genau. Was haben Sie? Zuerst haben Sie Fotos gemacht. Okay. Sir, ich hatte ein Problem. Sir, ये Dreiländereck, इसका क्या मतलब है? Ecke ist Corner. Ecke. Also es gibt 3 Länder. Vielleicht irgendwo hier an der Ecke. 3 Länder Ecke. So. Ist das Land?
Also meine ich, der Ort gelegt. Wie heißt der Ort? Passau. Passau, Passau. Ort heißt Passau. Passau, nicht Passau. Passau. Oh mein Gott. Passau. P-A-S-S-A-U. Passau. Was ist Passau? Landkarte sollte es checken. Passau ist eine sehr schöne Stadt. 3 Flüsse gibt es auch da. Passau. Landkarte. Ja. Wo ist Passau? Checken Sie mal. Welche 3 Länder? Ist das jetzt klar? Hier ist das besser. Österreich gibt es da. Und Österreich. Tschechische Republik auch. Deutschland. Okay, und Deutschland. okay. Und Deutschland, also Passau ist in Deutschland. Österreich. Okay, also hat man hier nur diese 3 Länder genannt? Ja, sir. Okay, klar. Du hast recht. Also hier ist dann Österreich unten und das ist dann Dreiecke. So corner of 3 countries. Deshalb haben die geschrieben. Ja. Okay. Gibt es noch Fragen möglich, oder? Okay, na, keine Möglichkeit? Okay, die anderen haben noch gar nicht geschrieben. Sind das alle? Okay. Sir, एक क्वेश्चन ये बन सकता है, was haben Sie gekauft? Ja, warum nicht? Was haben Sie gekauft? Okay. Und hier, das haben wir schon gemacht. Was produziert die Menschheit so viel? CO2. Kohlendioxid. Ja, CO2 oder Kohlendioxid. Die Menschheit produziert so viel CO2 oder die Menschheit produziert so viel Kohlendioxid. Was brachte bisher nur wenige Ergebnisse? Was brachte bisher wenige Ergebnisse? Also die UN-Konferenz, sie treffen sich jährlich in UN. Aber das brachte bisher nur wenige Ergebnisse. Okay. Und Klimakonferenz, Weltklimakonferenz. Das war da auf Seite 115. Weltklimakonferenz gibt es jedes Jahr, aber brachte bisher
nur wenige Ergebnisse. Wovon gibt es eine Zusammenfassung? किस बात का सार है इस रिपोर्ट में? Wovon? Zusammenfassung von, also das ist Klimareport 5. Treehouse effect und Greenhouse effect. Das ist Zusammenfassung des neuen 5. UN-Klimareports. Wer streitet über die Folgen des Klimawandels? Wer streitet? Oder wer streiten? Experte oder Experten, Expertinnen, die sind nicht sicher. Jemand sagt was anderes, die andere glauben daran nicht. Was wird die Welt weiter aufheizen? Was will weiter aufheizen? Produktion von CO2, Methane, Methan und die andere Treibhausgasen wird weiter aufheizen. क्या चीज दुनिया को और गर्म करेगी? The production of CO2. Das ist zu viel. Wir produzieren zu viel Kohlendioxid. Das wird wir verbrennen fossiler Rohstoff. ja Kohle. Wir benutzen sehr viel Kohle und Öl. Ja, Öl und Kohle verbrennen wir sehr viel, so viel. Was wird mehr und mehr schmelzen? Nach dem Report. Glacier. Glacier werden mehr und mehr schmelzen. Was wird es in Trockenregionen noch weniger geben? Regen. In trockenen Regionen ja immer weniger. Immer weniger Regen gibt es da. Und sie haben Wasserprobleme und sie werden noch mehr Probleme haben. Experte warnen oder Experte sagen? Warnen. Nach dem Text Experten warnen. Eine Chance haben. Richtig. Chance haben. Die Temperaturen klettern oder steigen? Steigen. Den Klimawandel stoppen oder aufhalten? Aufhalten. Ein Trend setzt sich fort oder durch? Fortsetzen. Trend setzt sich fort. ये ट्रेंड ऐसे ही आगे चलेगा. Die Ergebnisse sind alarmierend oder gefährlich? Alarmierend means alarming. Alarmierend, spillend, kochend, sagend, tanzend. That is P1. P1. वर्ड जो भी है उसमें डी लगाया और बन गया एडजेक्टिव. Alarmierend is the verb, and if you add, it becomes adjective. Alarmierend, alarming. Und worum geht es hier in diesem Text? Es ist die Übersicht Greenhouse-Effekt und Greenhouse-Gase. Okay, Treibhauseffekt. Es ist auch eine Bericht. Okay. Und was noch gibt es da? Wer hat es noch gelesen? Was noch? Sie haben am Anfang auch erklärt, wer oder was ist
where oder was ist die Ursache? Ursache ist cause. Eine Ursache für den Klimawandel ist die Verstärkung des sogenannten Treibhauseffekts. Manche sagen, Treibhauseffekt ist auch also zuständig für Klimawandel. Zuständig means is responsible for climate change. Treibhauseffekt. Der Treibhauseffekt entsteht durch Treibhausgase in der Luft. Wenn Treibhausgase ist there in the air, wie zum Beispiel Kohlendioxid, das also so entsteht. Entsteht means उत्सर्जित होना, ऊपर आना, बनना. Kohlendioxid entsteht durch verschiedene Prozesse in der Natur. Es gibt unterschiedliche Wege, अलग-अलग कई सारे तरीके हैं जिससे CO2 जो है बनता है, entsteht, increase होता है, निकलता है. Seit der Industrialisierung wird es jedoch auch in großen Mengen von Mensch produziert. Früher war das vielleicht automatisch von der Natur, aber jetzt hat die Menschheit das auch richtig in großen Mengen produziert. पहले नेचुरल मान लो कहीं पे लावा निकल रहा है और दूसरे कुछ कारणों से तो वो निकलती थी गैसें, बट नाउ वी ह्यूमन बीइंग्स वी आर जनरेटिंग प्रोड्यूसिंग दैट zum Beispiel beim Brennen fossiler Rohstoff Fossils, जो भी fossils वो जो सदियों से धरती जब से बनी है तब से वो धीरे धीरे धरती के अंदर बने और उनको निकाल के हम लोग सीधा ही जला रहे हैं. So these are fossils wie Kohle oder Öl. Dadurch wird der Treibhauseffekt immer stärker. Das ist auch dann ein wichtiger Grund. Das Treibhauseffekt wird stärker. Treibhauseffekt gab es immer da, aber jetzt wurde das stärker. तो हमेशा से ही था Treibhauseffekt. Hier, was ist denn der Treibhauseffekt? Ohne den natürlichen Treibhauseffekt ist ein Leben auf der Erde nicht möglich. Without Treibhauseffekt तो जीवन ही पॉसिबल नहीं है धरती पर. अगर वो नहीं हो तो यहाँ का टेम्परेचर -18 हो जाए. Es wäre -18 Grad Celsius kalt. So funktioniert der Treibhauseffekt. Die Sonnenstrahlung fällt auf die Erde. Strahlung, सन की जो विकिरणें, Strahlung, sun rays, ja, fällt auf die Erde, they come, fall on the earth. कितना टाइम लगता है धरती तक आने में? 8 मिनट कुछ लगते हैं. Okay. Die Erde nimmt die Strahlung auf und verteilt sich auch auf Wärme, als Wärme. So, वो विकिरणें आती हैं वहां से, धरती उनको अवशोषित करती है, अपने पास रखती है और फिर उनको तरीके से बांट देती है, मतलब गर्मी के तौर पे. Wärme is warmth, वो आती है और उसकी warmth फर्टाइलन मतलब डिवाइड हो जाती है धरती पे. एक जगह ही होने की बजाय धरती अपने हिसाब से उसको फर्टाइलन is to divide als as a warmth. Ein Teil der Strahlung spiegelt, spiegeln का मतलब है वापस. जैसे शीशे में अगर आप सूरज को देखने की कोशिश करो तो विकिरणें वापस बाहर आएंगी, रिफ्लेक्ट करेंगी, reflection. So ein Teil der Strahlung, one part of that Strahlung spiegelt sich auf der Erdoberfläche und geht zurück. Oberfläche is on the top of the earth. Fläche, surface, जमीन पर. Oberfläche und geht zurück in die Richtung Weltall. Weltall is ब्रह्मांड, यूनिवर्स, ब्रह्मांड की तरफ वापस जाता है वो. The
Gase. Es sind 7 Gasen. There are 7 gases, zum Beispiel CO2, Kohlendioxid und Methan. Es gibt 7, die haben hier 2 genannt. Halten jedoch einen großen Teil dieser Strahlung zurück. शुरुक halten, वो रोकने की कोशिश करती हैं थोड़ा सा वार्मथ को, ये वाली, ये ज़्यादा होंगी तो ज़्यादा रोकेंगी और ज़्यादा रोकेंगी तो और गर्मी बढ़ जाएगी यहाँ पे. Der natürliche Treibhauseffekt sorgt also für die Temperaturregelung auf der Erde. Temperature Regelung ist उसको regulation, regulate करने में हेल्प करती है कि कितना वापस जाएगा, कितना रुकेगा, बिकॉज ये गैसेस ज़्यादा होंगी तो ज़्यादा रोक लेंगी वो, एंड देन the warmth will be more and temperature will be also more. Ja, was, also kann man den Klimawandel stoppen? Nein, nicht total, aber ein bisschen kontrollieren vielleicht. Nach Meinung der Experten, nach bedeutet hier according to. According to the opinion of experts, according to experts' opinion und also Experten und Expertinnen können wir einen extremen Klimawandel noch aufhalten. Only the extreme part we can aufhalten, means we can maybe stop only the extreme. Das haben nur, wenn alle Länder, vor allem die Industriestaaten, sofort handeln, and that only when all the industrial countries work together, handle, take action together. Immediate action. Yeah, immediate. Der IEA Report, International Energieagentur vielleicht, stellt 4 wichtige Schritte vorstellen. Das muss also sofort gemacht werden. Die Staaten müssen dringend Energie sparen. Tipp 1. Wir auch als Person oder unser Land, als die Nation, wir müssen dringend Energie sparen. Also wenig verbrauchen. हमको एनर्जी कम ही काम में लेनी चाहिए. Sie müssen sehr viel stärker erneuerbare Energien nutzen. Erneuerbare Energien. Recyclable, renewable, जिसको renew किया जा सके. Ja? Erneuerbare Energien nutzen. We should use that energy. जो Energie aus Wind, Sonne, Wasser und Biomasse. Also das ist dann erneuerbare. Das kommt immer wieder. Also kostet auch nicht. Genau. Ich bin eigentlich sehr gespannt, dass wenn wir elektrische Autos haben, dann sparen wir viel Geld. Mein Gott, jeden Monat. Also gebe ich jetzt zum Beispiel 10.000 Rupien für Benzin, Diesel oder Diesel, Petrol, Benzin. Aber dann, das kann ich sparen. Ja, ich kann das nicht momentan glauben, aber jeden Monat 10.000 sparen hilft auch natürlich. Also so können dann alle, nicht nur ich. Das wäre wirklich sehr toll. Und die Staaten dürfen nicht so viel Kohle und andere fossile Rohstoffe nutzen. Dürfen nicht. Dabei entsteht zu viel CO2. Das ist problematisch. Die Produktion von Methan muss sinken, denn dieses Gas ist ein sehr gefährliches Treibhausgas. Hier gibt es 4 Tipps. Tipp 1. Was ist Tipp 1? Dringend Energie sparen. Tipp 2. Erneuerbare Energie. Energie. Okay, zum Beispiel. Energie aus Wind, Sonne und Biomasse. Okay. Tipp 3. Dürfen nicht so viel Methan, Fluoro und andere
Dioxine wirst du nutzen. Und 4, Tipp 4, Die Produktion von Methan muss sinken. Es ist ein gefährliches Treibhausgas. klar, richtig. Und hier sagt man dann, der Bericht der Internationalen Energieagentur, international, also IEA, seit 2012 wurden 31,6 Milliarden Tonnen Kohlendioxid weltweit produziert. So viel wie noch nie. Expertinnen warnen vor den Folgen und sagen, eine Klimaerwärmung von bis zu 4,8 Celsius bis zum Jahr 2099 ist voraus. Also so haben sie gewarnt. Hier, das war dann hier. Das Kohlendioxid in der Luft ist eine Ursache für den Treibhauseffekt. Ist das richtig? Richtig. Das ist richtig. Ja, klar, das ist Ursache. Ja. Die Temperaturen werden bis zu 5,3 Celsius ansteigen. Okay, also das ist 4,8. 4,8. Wegen des Treibhauseffekts sind es bald minus 18 Grad Celsius. Richtig oder falsch? Richtig. Das ist falsch. Also das wird nicht. Sie haben gesagt, dass ohne Treibhauseffekt wäre das minus 18 und Leben wäre dann nicht möglich. उन्होंने लिखा अगर -18 टेम्परेचर हो जाए तो जीवन ही पॉसिबल नहीं होगा और ट्राइब हाउस इफेक्ट के बिना तो इमीडिएटली यही होने वाला है. ऐसे नहीं बोला कि होने वाला है, ये कह रहे कि बिना ट्राइब हाउस इफेक्ट के टेम्परेचर इतना होगा मतलब होए. So das ist falsch. Natürlich Treibhauseffekt. Natürlich was? सर जो नेचर नेचुरली जो क्रिएट हुआ है ट्रीहाउस इफेक्ट उसके बिना -18 चल जाएगा तो वो नहीं. तो मतलब रोज की ये किरणें अगर यहाँ रुके नहीं धरती पे, जो CO2 वगैरह और ये मिथान वगैरह रोक रही है, तो वो तो जरूरी है, बट ये ज्यादा हो जाती है तो ज्यादा रोकती है, ये प्रॉब्लम है. So der Treibhauseffekt ist eigentlich ein natürlicher Prozess. Richtig. Das ist richtig. Zu den erneuerbaren Energien zählen zum Beispiel Erdöl und Kohle. Falsch. Erneuerbare Energien sind Energien aus Winde. Wasser, Sonne, Biomasse. Methan hilft, den Klimawandel aufzuhalten. Falsch. Methan ist gefährlich. Also, es sollte sinken. Der Klimawandel. Was ist das Problem? Temperatur ist viel zu viel und das schafft nur Probleme jetzt. Wärme ist extra und deshalb Regelung von Temperatur wurde gestört. Regulation of temperature got disturbed. Folge 1: CO2 in der Luft zu viel. CO2-Produzent, also Industrialisierung hat das eigentlich zu viel produziert. Die Industrie Staaten sind großer Produzent. Ohne Treibhauseffekt wäre das Leben nicht möglich. Wie funktioniert es? Sonnenlicht trifft die Erde, ne? Sonnenlicht kommt zur Erde und dann Erde verteilt die Wärme. Und so wird das also heiß.
Maßnahmen. Hier gibt es nochmals diese 4 Strategien, Tipps. Tipps 1, Tipp 1. dringend Energie sparen. Dringend Energie sparen. Tipp 2. erneuerbare Energie nutzen. Okay. Tipp 3. Japanese job deal follow under social working. Und Tipp 4. Methane use The production on methane moves income. Produktion von Methan. Luftsinken. Okay, gut. Was ist hier drin? Und was sehen wir hier? Prognosen. Okay, das sollten Sie hier checken. Welche Prognosen glauben Sie, welche nicht? Das hängt von uns ab, ob wir glauben oder nicht. Denken Sie, bis 2050 wird sich das Kohlendioxid in der Luft verdoppeln? Do you believe that by 2050 it will be just double CO2? Nein. Dann sagen Sie, das wird sich nicht verdoppeln. It will not be double. 2. Der Meeresspiegel wird um 7 Meter steigen. Nein. Ich glaube, dass, Ja. ja, ich glaube, dass der Meeresspiegel um 7 Meter steigen wird. 7 Meter ist aber zu viel. Das Eis auf Grönland wird bis zum Jahr 2300 komplett schmelzen. ग्रीनलैंड तो पूरा ही पिघल जाएगा. Nein. Prognose bedeutet werden plus infinitive. So do you believe or you don't? And then you have to make sentence with werden plus infinitive. नॉर्मल फ्यूचर के एक्सप्रेस ऐसे ही करते हैं ना सेंटेंसेस. Bis 2100 werden wir bis zu 70% des Amazonas Regenwaldes verlieren. Ja, richtig. Ja, immer gibt es Feuerfälle. Feuerfälle, इतनी ज़्यादा आग लगती रहती है उसमें. Feuerfälle. Also, das ist wirklich schade. Der Meeresspiegel wird bis 2050 um einen halben Meter steigen. Maybe halb. Um einen halben Meter. Okay, vielleicht. Weiß es nicht. Vielleicht das auch nicht möglich. 136 Küstenstädte weltweit stehen deswegen vor ernsthaften Problemen. Ernsthaft. Was ist ernsthaft? Ernsthaft ist serious. Serious. So ist es.